Somit grüezi zurück zu Tomb Raider. Wir erklimmen oder wir machen jetzt mal weiter und probieren die Kletteraxt aus. Ich komm da rauf. Sicher kommst du rauf. Ja, schon zum Problem wird, Lara, dann haben wir ein Problem, wir zwei. Kurzen Blick. So. So, da. Hinauf da mit deinem Hinterteil. Wo müssen wir jetzt hin? Warte mal. Ah, da müssen wir weiter rauf. Okay. Ich hab jetzt grad geschaut, wir haben erst 10 % vom ganzen Spiel. Also es wird noch ein bisschen dauern. So. Hinauf da mit dir. Bei Pommes, Bratwurst und mit Bier. So, da. Jawohl. Schön. Sehr schön. Aha. Geheimes Grab in der Nähe. Ich nehme mal an, das wird da unten drin sein, oder? Wollen wir's einmal riskieren? Sehr gut. Du bist ja ganz ein schlaues Mädchen. Ja, mal schauen, ob sich die Belohnungen überhaupt auszahlen. So, was haben wir denn da? Jetzt fang ich auch schon so an. So. Grab der Unwürdigen. Lager. Sehr gut, da können wir speichern. Ha, ist das schön. Vergoldete Figuren. Diener der Sonnenkönigin. Ja. Schön, dass du das jetzt so sagst, Lara. Ich werde das halt einfach einmal glauben. Was haben wir denn da hinten? Opfer, Mord. Es gibt keine Berichte über derartige Rituale im alten Yamatai. Außer sie wurden aus allen Unterlagen entfernt. Du bist ja ganz so schlaue Prinzessin. Hä? Was haben die drei Pöter jetzt mit dem zu tun? Ah, ich glaub, jetzt versteh ich's. Ich glaub's aber nur. Hä? Wir müssen auf, das ist mir klar. Ich glaub, ich weiß, wie wir das anstellen müssen. Ja, aber da hab ich ein Problem. Genau. So, jetzt wird ja gleich warm. Das ist natürlich sehr gut. Damit sie nicht gar so gefriert. So. Buddy! Du flinkes Wiesel, du. So. Das könnte zu Ehren ihrer Priesterinnen gebaut worden sein. Unglaublich. Du bist ja a richtiger Wissenstiger. Grab der Unwürdigen, Bergungsgut. Finden Sie ein Lager. Bergdorf-Reliquien, Belohnungsorte ansehen. Bergdorf. Reliquie, Reliquie. Ah, da is a Dokument, okay. Erklimmen Sie den Wasserfall. Na gut. Lammer da gleich speichern und den Fähigkeitenpunkt möcht ich vergeben. Wart amal. Bogen. Da sin mer fertig. Könne mer da irgendwas deichseln? Gewickelte Sehne, die eine höhere Schussfrequenz ermöglicht. Verstärkte Wurfarme ermöglichen mehr Zug und verursachen dadurch mehr Schaden. Hört sich geil an. Nemme mer mit. Was hammer da noch? Ah, da. Okay, da fehlt uns Material. Hab ich gecheckt. So halbwegs. Den Fähigkeitenpunkt möcht ich vergeben. Was is denn da? Jäger-Upgrades. Sicherer Schuss. Munitionskapazität. Gewichtheber. Ihre erhöhte Stärke ermöglicht Ihnen Mitnahme der maximalen Munitionsmenge. Was hammer denn da noch? Überlebenskunst, das hört sich auch gut an. Was is da? Pfeile wiederfinden. Tierische Instinkte: Halten Sie die Augen offen, um schwer zu findende Nahrungsquellen aufzuspüren. Okay. Gut, da wir ja noch relativ am Anfang sin von dem ganzen Debakel, könne mer da drin auch noch a bissel mehr machen. Das is geil. Ach so, da denkt das Spiel für mich mit. Mei, das is geil. Ja, da wird wohl nix kommen, oder? Karte aktualisiert. Reliquie. Ah ja, hammer noch einiges vor uns, tät ich sagen. Wo war jetzt da die komische Reliquie? Da. Da irgendwo. Da sin mer schon weit weg. Is ja wurscht. Erklimmen Sie den Wasserfall. Das is da uffwi. Okay. Da werren wir uns da jetzt mal umschauen, wo wir dort uffwikommen. Das muss da irgendwo sein. Ah, da, schau. Da komm ich net uffwi, oder? So, da muss ich um. Nein, nicht! Was? Nicht! Hier oben ist niemand! So weit rauf schafft's niemand! Sollen wir zum Bunker zurückgehen? Nein, wir warten den Sturm ab! Alles klar! Wachsam bleiben! Gehen wir rein! Das ist eine gute Idee. Wir haben Zeit. Warum nicht entspannen? Ich brauche Hilfe! Nein! Doch! Was hast du geglaubt, Alter? Ha? Aber wie viel halten denn der aus, bitte? Waffenmodifizierung. Waffenmodifizierung verfügbar. Super. Ja, bis wir beim nächsten Lager sind, dauert's noch ein Weilchen, glaub ich. Wir werden mal da umschauen, vielleicht finden wir da noch irgendwas Nützliches. Aha, Bergungsgut. Ich habe mit einigen Dorfbewohnern der Insel gesprochen. Es war zwar verboten, den Palast zu verlassen, doch das focht mich nicht an. Meine Pflicht ist klar: Wahrheitsfindung. Aber die Geschichten hier sind kaum zu glauben. Gerüchte sprechen von einem Bündnis der Königin mit der spirituellen Welt. Angeblich beherrscht sie Sonne und Regen. Ihr Land ist fruchtbar, alleine weil sie es will. Das muss Unsinn sein. Aber wo rührt derlei Geflüster her? Kontrolliert sie so ihr Volk durch Ausnutzen primitiven Aberglaubens? In allen Augen lag Ehrfurcht, als sie von ihr sprachen, doch ich spürte auch Furcht. Ihre Untertanen werden gut behandelt. Die Steuern sind moderat und der Schutz durch die Sturmwache ist ohne Tadel. Kein Wunder, dass einige sogar zu ihr beten. Als wäre sie nicht bloß eine Königin, sondern fast eine Gottheit. In ihrem Volk Unzufriedenheit zu schüren, könnte schwieriger werden als erwartet. Sehr schön. Also haben wir das jetzt auch hinter uns. Okay, Bergungsgut. Immer gut. Wenn du hast, Bergungsgut. So. So. Keine Ahnung. Ah. Sehr gut. Das ist die Episode des Sehr gut. Hä? Wie darf ich das jetzt verstehen? Ah, da müssen wir uff. Okay. Da brauch ich Feuer, das hab ich aber jetzt momentan net. Da, da und da umme. Okay. Das erklärt auch die Scheibtruhe da. Oder diesen Karren. Super Spiel, danke. Hä? Ah, auf X war's die Kletteraxt. Da hab ich mich jetzt ein bissel verschaut. Ein klein wenig verschaut. So, grad uff da, hörst du. Oh Gott. Ja, probieren wir's. Lara, bist du da? Reyes, wo bist du? Hast du Sam gefunden? Wir verfolgen ihre Spur. Gut. Ich will versuchen, ein Notsignal von einem alten Funkturm da oben zu senden. Irgendwelche Tipps? Du musst die Kommunikationskonsole finden. Müsste aussehen wie eine alte Telefonverbindung. Okay. Ich sag Bescheid, wenn ich dort bin. Ja, jetzt haben wir's beinand. Aber zum Glück ist gespeichert worden. Bitte! Das muss alles nicht sein! Wie viel halten die aus? Mir war lieber gewesen, dass du das selber kontrollieren kannst, wann's in Deckung geht oder nicht. So. Ah. Hör ich da wieder einen Wolf? Da ist nix. Ich hab kein gutes Gefühl dabei. Das machen wir schon. Für das gibt's einen Game-Over-Bildschirm und neu laden. Es ist bestimmt ein mechanisches, kein elektrisches Problem. Jetzt, Alex. Das könnte ein elektrisches Problem sein. Meinst du? Oh, hallo. Hey, wer ist denn die Kleine hier? Ja, die ist süß, hä? Ja, das ist Alicia, meine Tochter. Oh. 14 Jahre alt. Und klüger, als du je sein wirst. Sie kommt dann wohl ganz nach ihrem Vater. Das wäre zu viel der Ehre. Und das da. Ich seh mir das mal an. Ist wahrscheinlich elektrisch. Nach dem Vater. Ich saß also am Loch, wie so oft zum Nachtangeln. Hey, Graham, Zeit, die Schotten dicht zu machen. Ah ja, ich komme. Also, ich saß am Loch. Da springt mich plötzlich dieses Ding an. Es kam direkt aus dem Wasser. Also gab ich ihm 'ne Kopfnuss. In 9 von 10 Fällen ist die Sache dann erledigt. Eine Woche lang konnte ich nicht mehr schlafen und ich trinke seitdem nicht mehr. Wir sehen uns beim Essen. Gut. Okay, für die Zwischenschnitte. Danke. Dr. James Whitman, Filler 15, Take 3 und Action. Okay, dann pack ihn schön fest und schneid ihm den Bauch entlang. Genau so. Ja, ungefähr. Oh Gott, cut, cut, cut! Cut. Kommt er gleich wieder? Ich bin Dr. James Whitman. Ich gehe ihn holen. Archäologe. Ein weltberühmter Archäologe. Ein Entdecker. Der weltberühmte Archäologe Dr. James Whitman. Ich kann doch so einen nicht einfach rausnehmen. Es ist nur ein Fisch, okay? Sie schaffen das. Ja, nur ein Fisch. Dieses verdammte Reality-TV-Business. Ich möchte den Menschen Kultur nahebringen, Sam, und kein Essen. Nicht für ungut. Die Zuschauer wollen Inhalte, Dr. Whitman. Sie wissen das. Bis wir das Königreich gefunden haben, brauchen wir Aufnahmen wie diese. Kommen Sie, noch einmal von vorn, okay? Sie werden dann bestimmt aussehen wie ein Profi, wenn es fertig ist. Dr. James Whitman, Filler 15, Take 4, Action. Okay, pack ihn richtig fest und schneid ihm den Bauch lang. Ich kenne die Karten so gut, ich sehe sie selbst mit geschlossenen Augen. Aber was, wenn Yamatai doch nicht im Drachendreieck liegt und... Das hast du bei einer Ausgrabung deines Vaters gefunden. Du kamst an, um es mir zu zeigen, in deinem Pinguin-Pyjama. Ich war 5 Jahre alt. Das war mein erster Fund. Du hast einen tollen Instinkt, Kleine. Du musst ihm nur vertrauen. Das hat mein Vater auch gesagt. Er hat immer auf seinen Instinkt gehört. Was auch geschah. Er wäre sehr stolz auf dich, Lara. Wir nähern uns dem Sturm. Na ja, was auch kommt, wir stehen es durch. Okay, Lara. Reiß dich zusammen. Alle zählen auf dich. Ja, alle zählen auf dich. Ich wollt da was machen wegen der Pistole. Da hat's jetzt irgendein Upgrade, irgendwas gegeben, oder? Erweitertes Magazin. Rücklaufbremse. Bringt das Projektil präziser ins Ziel und erhöht damit den Schaden. Mach ma. Das ist immer gut. So. Sehr gut. Wo müssen wir jetzt hin? Ah, da hinten weiter. Na gut. Warte mal. Hätt ich mir net gedacht. Es macht eigentlich Laune. Hey! Nimm das Scheißding weg! Nein, alles okay. Okay, haben wir das. So, Kleine. Und jetzt halt schön 's Maul, weil sonst haben wir ein Problem. Was noch so ein Idiot? Was zum Teufel? Durchgebrannt. Dass die nach so vielen Jahren noch funktionieren. Was sind das für Zeichen? So. Ist das da oben? Ich möcht mein Weg so gut wie's geht erleichtern. Haben wir noch irgendwo eine Möglichkeit der Deckung? Ja. Genau. Mal schauen, ob das funktioniert. Sehr gut. So, wo sind denn die Deppen jetzt da? Man sollte sich doch glatt merken, wo man wen erschießen tut. Da oben ist auch eine Lampe. Na komm. Na, wie gesagt, ich hätt mir nicht gedacht, dass es trotz allem so viel Laune macht. Mei, kannst du leise sterben? Oh Gott! Hilf mir mal einer! Okay. Da müssen wir wahrscheinlich rauf. Sicher. Ja, zum Glück müssen wir den Scheiß nicht mehr machen. Na gut. Ah! Dreck. Lieb, bis es jetzt zeitlich an der Wand anhält. Das find ich putzig. Oh. Zahlen. Irgendwelche Koordinaten. Wollte jemand, dass es gefunden wird? Ja, Mädel. Sowas nennt man Falle. Dieser Bunker. Zweiter Weltkrieg. Wahrscheinlich Japanisch. Du bist ja ganz a schlaue Miezi. So, runter da mit uns. Jawoll. Hui! Es ist eiskalt. Wir da drin brauchen Strom. Ah, Scheiße. Alles klar? Ja, ist okay. Mach einfach weiter. Ja, die müssen. Viele Waren auf dem neuen Wrack. Mehrere Dutzend. Das waren Frauen. Eine hat dort ein freies Netz gefunden. Für das Ritual? Vermutlich. Heute Nacht wissen wir es. Also. Na, ich glaub, ich werd gleich mal die Waffen zücken. Vorsicht, Vorsicht, es ist voller Benzin. Echt? Wofür brauchen sie das? Generator vermutlich. Für den Turm. Wie zum Teufel kriegen wir es die Treppe rauf? Gute Frage. Wir lassen sie erst mal stehen. Und holen ein paar von den anderen, damit sie uns helfen. Mist! Haha! Ruhig stellen, schwere Beinverletzungen setzen Feinde außer Gefecht. Ja, ich will aber Kopfschüsse austeilen, weil es geht nämlich schneller. Spiel, ich find's ja lustig, dass du mir so hilfreiche Tipps gibst. Aber bringen tun sie nichts. Da wird ratzfatz gemacht, genau. So, Mädchen, bedien di a bissel. Dankeschön. Bist ja ganz a süße Lara. Du, Lara, du. Ja, genau. Ja, a bissel. Wenn uns die ganze Geschichte a bissel erleichtern, geht das auch? Ja. Mamma mia. Ah, da. Man muss jetzt ziemlich genau treffen. Komm um da a bissel. Sehr gut. Was ist da hinten? Okay. Ja, es macht schon Laune, muss ich sagen. Hätte ich mir nicht gedacht. Dieser kurze Stealth-Part da uff, der hat mir jetzt wirklich gut gefallen, ja. Bin mal gespannt, ob Teil 2 und Teil 3 auch so in die Richtung gängen. Also, wie gesagt, ich hab das Spiel, ich glaub, bis zum Turm uff hab ich's gespielt und dann aber nimmer. Obwohl ich ja sagen muss, dass mir das auch nicht unbedingt gar so bekannt ist. Aber was? Das Glas sieht zerbrechlich aus. Danke, Lara. Du geile Miezi. Hä? Wie jetzt nicht? Du wirst da wieder durchaufgreifen können, oder? Bist ja jung und knusprig fit. So, da. Hammer's, jawohl. Es gibt keinen Ausweg, Outsider! Das war's für dich. Ich brauche was Stärkeres um durchzubrechen. Wo willst du hin? Boah. Auch was Stärkeres. Aha. Das Glas sieht zerbrechlich aus. Was is denn das? Sie brauchen Feuer. Ja, aber das kapier ich jetzt net ganz. Ah. Lang hat's braucht. Okay. Wo is denn der Idiot? Beende es. Bitte. Bitte. Töte mich einfach. Warum? Sie kommen! Feldbericht der Expedition. Trotz des Verlusts von zwei Frachtern durch starke Stürme ist die Expedition gelandet. Wir haben ein Kommunikationszentrum oben in den Bergen errichtet und mit dem Bau einer Basis an der Küste begonnen. Bei ersten Erkundungen wurden mehrere mögliche Ausgrabungsstätten entdeckt. Die Insel ist viel größer als zunächst angenommen und übersät mit vielen Jahrhunderten Geschichte. Die Identifikation der Ursache der Stürme kann langwierig und anstrengend werden. Aber im Erfolgsfall ist uns der Sieg in diesem Krieg gewiss. Ja, da geht's dahin. Ah, weißt du was? Perfekt. Passt. 10 Erfahrungspunkte haben wir gekriegt. Super toll, super. Das is ja wirklich super. Da haben wir nix. Jetzt, Licht an! Du gehörst mir! Ossi! Okay. Du glaubst, ich hab dich net gesehen, oder was, du Häselrotz, du. Da platzt ihm auf die Wunde, das tut er uns gleich kunde. So, tschüss. Idioten. So, Mädel, pack ein. Pack ein, was du findest, und brauchen wir mal alles. Irgendwann einmal. Kartenraum. Sehr fein, sehr fein. Aber ich bin jetzt grad ein bissel verwirrt. Da oben müssen wir aufischauen. BZW. Sehr gut. Vater Mathias wird uns befreien. Wovon? Dieser Insel? Tja, Lara, leider hab ich auf diese Frage auch noch keine Antwort. Weil wenn, dann hätt ich's dir schon gesagt. Wir brauchen mal ein Lager. Ah ja, da ist es. Ach, schön. Oh. Da san ma voll, da san ma voll, da san ma voll wie die Haubitzen. Ah, schön. Fähigkeiten. Schmerzkämpfer-Upgrades. Schmerztoleranz. Werfen Sie Ihren Feinden Steine und Dreck ins Gesicht, um sie anfällig für Angriffe zu machen. Betäuben mit zwei schnellen Hieben mit der Kletteraxt. Wir werden einmal das nehmen. Sie können mehr Schaden einstecken, bevor sie sterben. Ja, ich glaub, das wird später noch ein bissel lustiger werden, gell? Hätt ich so das Gefühl im Anus. Wo san denn? Das ist unser Weg, den wir bis jetzt schon zurückgelegt haben. Schau dir das an erst. Ah ja, ist ja auch wieder mal was Schönes, oder? Ein bissel linearer durch ein Spiel laufen. So, irgendwelche Waffen-Upgrades hab ich grad vernommen. Schauen wir mal, ob wir da für dich was haben. 15. Gepolsterter Schaft. Eine Polsterung von Gewehrkolben und Griff zur Stabilisierung beim Feuern. Ah, Lückraufbremse. Sehr geil. Haben wir noch irgendwas? Warte mal. Bei der Pistole dürfte man eigentlich durch sein, soweit. Was ist da? Outfit. Wie schaut das aus? Wahrscheinlich ihr wohlbekanntes Outfit, ne? Naja, schickimicki. Lara, du machst halt dann richtig auf schickimicki. Und wir sehen uns dann in der nächsten Episode. Entschuldigung jetzt für diese 40 Minuten, aber ich wollt in diesem Part jetzt keine Werbung machen, oder keine Werbung, sag ich schon so. Ich wollt keine Pause machen. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Baba dabei.